VSTs sind entweder virtuelle Effekte oder virtuelle Instrumente. Gibt's von x verschiedenen Herstellern zu Hauf. Limiter, Echos, Piano, Gitarren, Gitarreneffekte, Schlagzeug und. Und damit ihr diese in Cakewalk und auch anderen DAWs einbinden könnt, hat man sich auf die Schnittstelle VST geeinigt. Cakewalk unterstützt aktuell bis VST 3. Und wenn ihr also ein VST hinzufügen wollt, müsst ihr Folgendes machen. Bei der Installation des jeweiligen VSTs werdet ihr nach dem Installationspfad des VSTs-Ordners gefragt. Diesen findet ihr bei eurer Cakewalk-Installation hier unter Bearbeiten, Voreinstellungen, VST-Einstellungen. Den hier braucht ihr für VST 3 Plugins und den hier für VST 2 Plugins. Habt ihr euer VST aber bereits installiert und eventuell einen anderen Ordner angegeben, dann könnt ihr umgekehrt diesen Ordner bei Cakewalk hinzufügen. Dazu klickt ihr hier auf Hinzufügen, zum Ordner navigieren, dann Übernehmen klicken und fertig. Das Plugin sollte nun automatisch hinzugefügt werden, solange hier automatische Prüfung drinsteht. Ansonsten einfach hier auf Prüfen klicken. Ja, und so einfach ist es. Genauso wie das hier oder das hier.